Wo ist es? Oh, das Rauch ist wild. Guck mal, da kommst du. Siehst du, es kommt immer mehr. Da hinten, Schatz, ganz hinten. Siehst du das da hinten? Ganz hinten. Nicht hier vorne, also da hinten. Wollen wir? Siehst du das? Ja, da geht es langsam. Der startet jetzt. Der startet jetzt. Der startet jetzt. Das ist da ganz hinten. Siehst du das? Ganz hinten. Das ist halt um die Ecke jetzt. Da startet das laut. Jetzt sehen wir, der startet schon. Das wird immer schneller. Jetzt guck mal. Komm, Schatz. Guck mal. Siehst du das? Guck mal, jetzt läuft das Zufall gestartet. Wow. Was war da ganz hinten? Ganz hinten. Das hat das Licht. Siehst du das? Der startet jetzt auch schon hinten. Das ist ja gerade dran. Das ist ja das gerade dran. Und das da hinten startet jetzt. Hier links abgebogen. Hier, da. Und dann ist die jetzt nicht drauf. Die geht rechts weg. Also mit kleinere, die kam ja von da hinten. Was ist das für ein Flugzeug?
2 Jahren fokussiert. Es gab keinen. Aber ist ja besser jetzt als Nachlauf. So lange dauert nicht Herz. Kommt in der Nacht. Ja, schon ja. Nein, das Bein tut weh. Das hier. Nein, das Bein. Da kommt doch schon das nächste zum Land. Nein, das tut weh. Auch wenn das nicht Ah, du machst nur vielleicht frei. Das schaffe ich nicht, wenn ich hüpfe, dann tut es so weh. Nein, ich kann nicht hüpfen. Ja, guck mal, wie Ehrenlos, macht direkt. Jetzt, pass auf. Mein Fuß kribbelt zu doll. Gleich geht das Ja. Nein, ich glaube, der wird ja, aber natürlich. Jetzt startet die. Das Kribbeln tut weh. Papa nimmt dich nochmal hoch. Jetzt wird es immer schneller. Jetzt gehen die Düsen gleich an. Oh, der hebt da vorne schon ab. Guck doch. Das ist doch wieder steil. Da nur.